Die Schlacht bei Uhud. Die mekkanischen Polytheisten, die nach der schweren Niederlage in Badr aktiv wurden, übten ständig Druck auf Abu Sufjan aus. Die Tatsache, dass Abu Sufjan aus dem Handel in Syrien mit einem Vermögen von 50.000 Dinaren zurückkehrte, erhöhte diesen Druck. Sie dachten, dass dieses Geld verwendet werden sollte, um Muslime in Medina anzugreifen. Auch dachte Abu Sufjan nicht anders, weil er seine Verwandten in Badr verloren hatte. Abgesehen davon war die Sicherheit der Handelsroute Mekka-Syrien ein gesondertes Anliegen. Infolge der Kombination all dieser Gedanken trommelten die mekkanischen Polytheisten mit Hilfe ihrer Freunde und Verwandten eine Armee von 3.000 Mann zusammen und machten sich ein Jahr nach Badr auf den Weg, um Medina anzugreifen. Die Polytheisten kamen mit einem Gefühl, aufgestachelt durch den Hass und Abscheu, das aus ihrer Niederlage und Rachegelüsten resultierte. Unser ehrenwerter Prophet sallallahu alaihi wasallam wollte nicht außerhalb der Medina gegen die Quraisch kämpfen. Einige junge Leute hingegen, die nicht an der Badr-Schlacht teilgenommen hatten, und einige der Ansar, die glaubten, dass ihre bepflanzten und gepflegten Gartenanlagen von den Feinden verwüstet werden könnten, bestanden darauf, den Feind außerhalb der Stadt zu bekämpfen. Auf dieses Drängen hin marschierte unser Prophet sallallahu alaihi wasallam mit einer Armee von 1.000 Mann nach Uhud, der etwa 5 Kilometer stadtauswärts lag. Unterwegs verließ der Führer der Heuchler Abdullah Ubay die Armee mit etwa 300 Mann und kehrte in die Stadt zurück. Der Gesandte Allahs sallallahu alaihi wasallam, der mit seinen 700 Gefährten an die Ausläufer des Berges Uhud kam, übergab Musab Umayya die größte Flagge der Muslime. Um die Rückseite des Berges zu sichern, postierte er unter dem Kommando von Abdullah Schubayr 50 Bogenschützen auf den Anian-Hügel und befahl ihnen strikt: Selbst wenn ihr seht, dass wir den Feind im Krieg besiegen und die Greifvögel die feindlichen Soldaten zerfleischen, verlässt niemand euren Platz, bevor ein entsprechender Befehl von mir kommt. Die beiden Armeen trafen sich am Samstag, dem 7. Schawwal 3, 23. März 625 nach Christus, auf dem Uhud-Platz. Zuallererst gab es die üblichen Herausforderungen und wieder siegten die Muslime in den Einzelkämpfen. Dann eskalierte der Krieg. Die Anzahl der Muslime war immer noch wenig. Ihre Anzahl betrug nicht einmal ein Viertel die der Polytheisten. Trotzdem verdrängten sie die Quraisch zunächst und zwangen sie, sich zurückzuziehen. Währenddessen begannen die Bogenschützen, die sahen, dass der Feind sich zurückzog, ihre Plätze zu verlassen, um vor der Kriegsbeute nicht ausgeschlossen zu werden. Ihr Kommandant Abdullah Schubayr erinnerte diejenigen, die sich von ihren Posten entfernten, an die genaue Anordnung des Propheten sallallahu alaihi wasallam. Aber die Bogenschützen hörten nicht auf ihn und sagten, dass der Krieg gewonnen sei. Daraufhin blieben nur noch Abdullah Schubayr und etwa 10 seiner Soldaten auf dem Bogenschützenposten. Als Khalid Walid, der Kommandeur der Kavallerieeinheit der Quraisch-Armee, sah, dass die muslimischen Bogenschützen ihre Posten verließen, änderte er mit einem einzigen Manöver den Verlauf des Krieges, indem er die islamische Armee von hinten angriff. Die Bogenschützen, die handlungsunfähig an Ort und Stelle festsaßen, wurden zu Märtyrer. Als die sich schon aufgeriebene Quraisch-Armee diese neue Situation sah, raffte sie sich zusammen, kehrte zurück und griff die Muslime an. So wurden die Muslime von 2 Seiten eingekesselt und angegriffen. Nach diesen Vorfällen änderte sich der Werdegang des Krieges und 70 Muslime, unter denen sich auch Hamza, der Onkel des Propheten, befand, wurden zu Märtyrern. Unter den Märtyrern waren auch Hamza, Abdullah Jahad, Musab Umayya und Abdullah Schubayr. Weil die Ringe des Helmes des ehrenwerten Propheten durch einen Schwerthieb in seine beiden Schläfen eingedrückt wurden, wurde er im Gesicht verletzt, seine Unterlippe blutete und ihm brach ein Zahn ab. Außerdem wurde die falsche Nachricht verbreitet, dass der Gesandte Allahs sallallahu alaihi wasallam getötet sei, woraufhin die Kampfkraft der Muslime abschwächte und das Kriegsgeschehen sich verlangsamte. Nach einer Weile zogen sich die Muslime in die Hänge des Uhud-Berges zurück und versammelten sich um den Propheten herum. Die Polytheisten versammelten sich hingegen um Abu Sufjan herum, und die beiden Armeen trennten sich. Der Krieg war vorbei.
Die Quraisch, von denen berichtet wurde, dass sie im Krieg etwa 30 Mann verloren hatten, glaubten, dass sie sich für Badr gerächt hätten. Sie hatten zwar nicht den Gesandten Allahs, sallallahu alaihi wasallam, töten können, aber sie hatten seinen Onkel Hamza zum Märtyrer gemacht. Abu Sufjans Frau Hind, die ihren in Badr getöteten Vater Utbah, ihren Bruder Walid und ihren Onkel Schaiba rächen wollte, riss dem gefallenen Hamza die Lunge heraus und kaute sie. Zudem gab Hind dem polytheistischen Sklaven namens Washi, der Hamza mit seinem Speer tödlich verletzt hatte, den versprochenen Preis. Dies war nicht die einzige Gräueltat in Uhud. Die Leichen der Märtyrer wurden von den Polytheisten verstümmelt, ausgeweidet, ihre Ohren, Nasen und Gliedermaßen abgeschnitten. Diese Situation setzte den Muslimen schwer zu. Als einige Muslime im Gegenzug das Gleiche mit den polytheistischen Leichen tun wollten, gaben sie diesen Gedanken aufgrund des 126. Vers der Sura An-Nahl und der Warnung des ehrenwerten Propheten auf. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam vergaß sein ganzes Leben lang nie die Märtyrer von Uhud und war damals in Uhud geschah. Er besuchte jedes Jahr die Gräber der Märtyrer von Uhud und er ließ diesen Besuch sogar in den letzten Tagen seines Lebens nicht aus. Die Schlacht in Uhud wurde auch von den späteren Muslimen in den darauf folgenden Perioden als eine Mahnung ehrfürchtig in Erinnerung gerufen, um die notwendigen Lehren daraus zu ziehen. Rund 10 weibliche Gefährten nahmen an der Schlacht in Uhud teil und leisteten Dienste wie die Wasserverteilung an die Soldaten und die Behandlung der Verwundeten. Unter ihnen war Umara, die freigelassene Sklavin des Propheten, Ayman, die Tochter des Propheten, Fatima und seine Frau Aischa. Besonders als sich die Lage der Muslime verschlimmerte, kämpfte Umara an der Seite des ehrenwerten Propheten gegen den Feind tapfer mit dem Schwert in der Hand. Fatima hingegen behandelte den Propheten sallallahu alaihi wasallam, als er verwundet wurde. Der ehrenwerte Prophet, der nach der Uhud-Schlacht nach Medina zurückkehrte, erhielt die Nachricht, dass die Quraisch am nächsten Tag zurückkehren und Medina überfallen würden. Daraufhin beschloss er, die Quraisch-Armee im Auge zu behalten, nicht nur um einen möglichen Angriff zu verhindern, sondern auch um zu zeigen, dass die Muslime nicht schwach geworden waren. Er reiste mit einer Truppe von 500 Mann, die auch im Uhud dabei waren, nach Hamra al-Assad, der etwa 15 Kilometer von Medina entfernt lag. Dies war sowohl eine Vorsichtsmaßnahme als auch eine Herausforderung. Die Quraisch, die von der Situation erfuhren, gaben ihr Vorhaben auf, nach Medina zu marschieren und kehrten nach Mekka zurück. In der Uhud-Schlacht erlangten die Muslime zunächst den Sieg über die Polytheisten, aber es endete in einer Katastrophe, als die Muslime anfingen, Beute zu sammeln und die Bogenschützen den strikten Befehl des Propheten sallallahu alaihi wasallam missachteten und ihre Posten verließen. Andererseits kehrten die mekkanischen Polytheisten zurück, ohne Beute oder Land zu erhalten. Es gibt im Heiligen Koran viele Verse über die Uhud-Schlacht, Sura al-Imran, Sura al-Anfal.